Die Abschiedspredigt. Lob und Dank gebührt nur Allah. Wir loben und danken ihm und erwarten nur von ihm Erlösung. Wem Allah Rechtleitung schenkt, den wird nichts vom wahren Weg abbringen. Wer aber abirrt, den kann niemand Rechtsleitung schenken. Ich bezeuge, dass es keinen Gott gibt außer Allah. Er ist eins und einzigartig. Er hat keine Partner oder Gleichgesinnte. Ich bezeuge erneut, dass Mohammed sein Diener und Gesandter ist. O ihr Menschen, hört mir gut zu. Ich weiß nicht, ob ich euch nach diesem Jahr hier jemals wieder antreffen werde. O ihr Menschen, genauso wie euer dieser Tag der Arafa für euch heilig ist, genauso wie euer dieser Monat Sulhidschra für euch heilig ist, genauso wie euer diese Stadt Mekka eine heilige Stadt ist, genauso sind auch euer Leben, eure Besitztümer, euer Anstand, eure Würde und eure Ehre heilig, unantastbar und vor jedem Übergriff geschützt. Meine Gefährten, ihr werdet alle zu eurem Schöpfer zurückkehren und über all eure Taten und euer Zustand unbedingt zur Rechenschaft gezogen werden. Kehrt nach mir ja nicht zur Gotteslästerung, Beigesellung und zum Irrglauben zurück und schlagt euch ja nicht gegenseitig die Köpfe ab. Diejenigen, die hier sind, sollen meine Worte an diejenigen, die nicht hier sind, weiterleiten. Es kann sein, dass ein jener, dem meine Worte überbracht wurden, diese mehr verinnerlicht und auslebt als der, der hier anwesend ist und zuhört. Meine Gefährten, wem etwas anvertraut wurde, der soll das Anvertraute seinem Besitzer zurückgeben. Falls etwas ausgeliehen wurde, um davon kurz zu profitieren, so muss es zurückgegeben werden. Schulden müssen bezahlt werden. Der Bürger, der für einen Schuldner bürgt, muss sein Bürge tragen. Fürchtet euch vor Allah, der euer Schöpfer ist und dient nur ihm. Alle Arten des Zinshandels ist abgeschafft worden, befindet sich unter meinen Füßen, aber das Grundkapital gehört euch. So werdet ihr kein Unrecht begehen und auch kein Unrecht erfahren. Mit Allahs Befehl ist der Zinshandel nun verboten. Alle Arten dieser unsäglichen Tradition aus der Zeit der Unwissenheit ist unter meinen Füßen. Auch die Blutfeen, die in der Zeit der Jahiliya üblich waren, wurden abgeschafft. Die erste Blutfehde, die ich abgeschafft habe, ist die von einem Verwandten von mir, Amir, dem Sohn des Rabia al-Harith ad-Muttalib. O ihr Menschen! Ich rate euch, die Rechte eurer Frauen zu wahren und diesbezüglich Allah zu fürchten. Ihr habt eure Frauen als ein Amana, Anvertrautes von Allah bekommen. Ihre Ehre und Keuschheit sind euch nur durch den Namen Allahs erlaubt. Gebt Acht. So wie ihr Rechte über eure Frauen habt, so haben eure Frauen auch Rechte über euch. Ihr habt über sie das Recht, dass sie ihre Ehre und Keuschheit bewahren. Ihre Rechte über euch sind, dass ihr sie nach Tradition mit Nahrung und Kleidung versorgt. Hütet euch bezüglich der Rechte der Frauen vor Allah. Behandelt sie vornehm wie möglich. O ihr Menschen, hört meinen Worten gut zu und verinnerlicht sie. Wisst, dass ein Muslim der Bruder eines anderen Muslims ist und somit alle Muslime Geschwister sind. Ein Eigentum eines Bruders ist dem anderen nicht halal, solange dieser es nicht erlaubt. O meine Gefährten, begeht ja kein Unrecht. Ein jener haftet nur für sein eigenes Verschulden. Ein Vater ist nicht verantwortlich für die Schuld seines Kindes. Ein Kind ist nicht verantwortlich für die Schuld seines Vaters. Allah hat für jeden Erbberechtigten seine Anteile am Erbe bestimmt. Von nun an ist es nicht mehr halal, dass jemand einige seiner Erbberechtigungen benachteiligendes Testament hinterlässt. Kinder können keinem anderen angelastet zugesprochen werden als dem rechtlichen Vater. O ihr Menschen, hört meinen Worten gut zu und verinnerlicht sie. Ein Araber hat keine Überlegenheit über einen Nicht-Araber, noch hat ein Nicht-Araber Überlegenheit über einen Araber. Ihr alle seid Kinder Adams, und Adam wurde aus Ton erschaffen. Niemandes Herkunft hat eine Überlegenheit über die anderen. Das einzige Maß der Überlegenheit bei Allah ist Taqwa, Gottesfurcht, Frömmigkeit. Nach mir wird gar kein Prophet mehr gesandt. O ihr Gläubigen, ich vertraue euch zwei Dinge an. Ihr werdet nicht vom rechten Weg abirren, sofern ihr euch
an sie haltet. Diese beiden Amana sind das Buch Allahs, der edle Koran und die Sunna seines Gesandten. O ihr Menschen, die Zeit schreitet in dem geordneten System voran, das an dem Tag entstand, an dem Allah Himmel und Erde schuf. Die Anzahl der Monate eines Jahres ist 12. 4 von ihnen sind Haram-Monate: Dhul Qa'da, Dhul Hijjah, Muharram und Rajab. O ihr Menschen, Satan hat von nun an hier in eurem Land auf ewig die Macht verloren, erneut an Herrschaft und Überzahl zu gewinnen. Allerdings wird es ihm erfreuen und ermuntern, solltet ihr in Dingen, die ihr als unbedeutend erachtet, außer denen, die ich euch schon verboten habe, ihm folgt. Haltet euch von diesen Dingen fern, damit ihr eure Religion bewahren könnt. O meine Gefährten, fürchtet Allah und verrichtet das 5-mal tägliche Gebet, fastet im Monat Ramadan, entrichtet Zakka für euer Vermögen und verrichtet Hadsch, die Pilgerfahrt. Gehorcht euren Anführern, sofern sie sich an Allahs Buch halten, und erreicht somit das Paradies eures Schöpfers. Als der ehrenwerte Prophet fragte: Morgen wird man euch über mich befragen. Was werdet ihr antworten? Sagten sie: Wir werden bezeugen, dass du deine Aufgabe erfüllt, die Botschaft Allahs an uns übermittelt, uns Ratschläge und Empfehlungen gegeben hast. Daraufhin sagte unser Prophet sallallahu alaihi wasallam 3-mal: Sei Zeuge, o Allah, sei Zeuge, o Allah, sei Zeuge, o Allah, und befahl, diejenigen, die hier anwesend sind, sollen meine Worte an diejenigen überbringen, die nicht hier sind.